I müend d'Wand so schnell wie möglich flicken, dass sie wieder sicher vor den Wölfen sind. Für das brauchen wir aber sehr viel Holz. Wir haben nicht genug Geld, um so viel Holz auf dem Handelsplatz zu kaufen. Was machen wir denn da? Ich habe eine Idee. Michi, Ratte, kommt mal zu mir. Dunkt's euch nicht auch, dass wir? Was meinst du? Logisch, ich bin dabei. Ich auch. Ist doch so nicht klar. Coco, Fips, was meint ihr? Klar! Also gut. Wikinger, wir haben eine Schatztruhe an Bord. Und dort drin sind mindestens 1000 Silberlinge. Mindestens. Und die schenken wir euch. Dann könnt ihr euch ein Haus flicken. Wirklich? Das würdet ihr machen? Aber klar, wir sind doch Freunde. Das vergessen wir euch nie. Ab heute sind ihr Ehrenwikinger und das wollen wir gebührend feiern. Ja also, auf was warten wir noch? Und solange die Ratte da ist, sind wir sicher vor den Wölfen. Ich spiele vorsichtshalber noch ein Lied auf mir. Die Piraten und die Wikinger feiern bis tief in die Nacht ein fröhliches Fest. Am nächsten Morgen heisst es aber Abschied nehmen. Die Wikinger begleiten den Scharki und seine Mannschaft zum Strand. Dort umarmen sich alle und sagen «Auf Wiedersehen». Dann gehen die Piraten an Bord, lösen die Leine, setzen die Segel und fahren aufs Meer raus. Sie winken den Wikingern noch so lange, bis sie ganz klein am Horizont verschwinden. So, jetzt brauche ich aber dringend eine anständige Portion Gluglu. Ratte, wo ist unser Gluglu? Schon unterwegs, Captain. Da. Also gut. Prost! So etwas aber auch. Was habe ich denn da? Die eingereihten Silberlinge. Das habe ich ganz vergessen. Die gehören jetzt uns allen. Und was ist denn da? Da habe ich noch etwas. Mein Strahl. Wunderbar, dann spiele ich gerade noch einmal. Oh nein, bitte nicht. Nicht auf dem Strahl blasen. Rettet euch! Hilfe!